Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kidswitch und zu einer weiteren Second Cut Special Woche mit Meat for You. Und heute haben wir etwas Herrschaftliches, etwas, wo ihr könnt bluffen. Ich habe euch hier ein sogenanntes Tip-Trip oder Bürgermeisterstück oder auch Frauenschuhe genannt. Früher ist das wirklich ganz, ganz teures Stück Fleisch. Das hat man nur für die Dorfbesten auf die Seite da und darum heisst eben das Stück hier Bürgermeisterstück. Ich habe es schön mit einer ganz, ganz krassen Kräutermarinade mariniert. Etwa eine Stunde ziehen. Man kann es sicher über die Nacht ziehen. Ich kann nicht länger warten. Ich muss es jetzt einfach grillen. Wie ihr seht, habe ich hier zwei Schalen unreichen da, wenn das Fett abtropft, dass es nicht in den Grill geht. Und ich werde das Stück bei indirekter Hitze grillen. Also hier rechts ist die Kohle und auf der linken Seite sind eben da die Abtropfschalen. So, nach einer Stunde ist jetzt das Stück hier Barrage. Ich nehme es jetzt ab, tue den Thermometer raus und dann geht es noch ein bisschen über zum Grillen. Ich will es noch ein bisschen mit Röstaromen versehen. Jetzt wird das Fleisch gedreht. Ta-ta-da-da! Jetzt wird das Baby angeschnitten und es wird spannend. Achtung! Schön saftig, man sieht es super gut. Und jetzt schneide ich mir ganz dünne Scheiben abschneiden. Und ihr müsst wirklich dünne Scheiben schneiden, weil sonst wird es zäh und ist dann nicht so fein, wie es sein sollte. Und jetzt wollte ich hier probieren. Es ist echt mega heiß. Und es ist eben das Schöne, wenn man Grillmeister ist. Dann darf man einfach immer als erstes probieren. Ein so ein vergessenes Stück, das so fein ist. Ladet eure Kollegen, Freunde zu einem Tip-Trip ein, zu einem Bürgermeisterstück. Viele kann jeder, aber das, ich sage euch's. Bestellen, sofort, es ist so gut. Oh mein Gott.